Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet, das Leventge will dich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. In der Liebesnächte Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, überfällt dich fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen, in der Finsternis Beschattung, und dich reißet Neuverlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt, und zuletzt, des Lichts begierig, bist du, Schmetterling, verbrannt. Und solang du das nicht hast, dieses, stirb und werde, bist du nur ein trüber Gast, auf der dunklen Erde. Tut ein Schilf sich doch hervor, Welten zu versüßen, möge meinem Schreiberohr Liebliches entfließen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020